السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wir wissen, dass der 20. Februar in der Jamaat als Offenbarung des Muslim Maud gefeiert wird. Dies war eine großartige Prophezeiung, in der der verheißene Messias salam, von Gott die Prophezeiung über einen großartigen Sohn erhalten hatte, der dem verschiedene Besonderheiten und Fähigkeiten zugesprochen wurden und gesagt wurde, dass er ein langes Leben erhalten wird. Und die Jamaat des verheißenen Messias al-Islam zu der Zeit des Muslim Maud wird in dieser Zeit große Fortschritte machen. Die Geschichte der Ahmadiyya Muslim Jamaat legt ein Zeugnis darüber ab, dass in der 52-jährigen Amtszeit als Kalif von Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih Sani radiyallahu ta'ala anhu, dem zweiten Kalifen des verheißenen Messias, alle Worte der Offenbarung, der Prophezeiung Wort für Wort in Erfüllung gegangen sind. Für einen Menschen, der ein spirituelles Auge besitzt und der sehen kann, der vernünftig ist und gerecht ist, für ihn reicht diese eine Offenbarung und Prophezeiung auch aus, um die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam zu akzeptieren. Nach 3 Tagen wird der 20. Februar kommen. Ich möchte heute zu diesem Anlass in den Worten von Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu in seinen eigenen Worten einige Zitate präsentieren, die zeigen, wie sehr er vom Heiligen Geist unterstützt wurde und wie die Prophezeiung in Erfüllung gegangen ist. Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu, Allah machte ihn im Jahre 1914 zum Kalifen und Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu erfüllte alle Inhalte in der Prophezeiung von Muslim Maud. Und die Menschen, die Mehrheit der Jamaat, dachte und wusste, dass er der Muslim Maud ist. Aber Hazrat Muslim Maud gab dies selbst
nicht bekannt bis im Jahre 1944, bis das Jahr 1944 anbrach und 30 Jahre seines Khilafats vorüber waren. Erst danach sagte er aufgrund eines Traumes, den er hatte, dass er selbst der Muslim Maud ist. Und er sagte auch, dass es für mich sehr schwierig ist und eine große Last ist, dies bekannt zu geben und auch meinen Traum bekannt zu geben. Er hat sogar an einigen Stellen gesagt, an vielen Stellen gesagt, dass er es nicht mag, seine Offenbarungen und seine Träume bekannt zu geben, aber aufgrund einiger Umstände muss manchmal einiges davon zitiert werden. Man nannte ihn, rief ihn auch seitens der Ulama und seitens der Jamaat immer wieder dazu auf, bekannt zu geben, dass er der Muslim Maud ist, aber er sagte immer wieder, ich brauche dies nicht bekannt zu geben. Wenn ich Muslim Maud bin und die Prophezeiung in Erfüllung geht in meine Person, dann mag dies so sein und ich brauche dies nicht bekannt zu geben. Und als er den Menschen antwortete, sagte er auch einmal, dass in der muslimischen Umma, muslimischen Gemeinschaft, der verheißene Messias al-Islam hat eine Liste präsentiert von Menschen, die Reformer waren, aber wie viele von ihnen haben denn bekannt gegeben, dass sie Reformer waren? Und der Muslim sagte, ich habe selbst von dem verheißenen Messias al-Islam gehört, dass ich denke, dass auch Aurangzeb zu seiner Zeit ein Reformer war, aber er hat nie etwas derartiges bekannt gegeben. Umar bin Abdulaziz wird als Mujaddid, als Reformer bezeichnet, aber er hat niemals diesen Anspruch selbst erhoben. Und also Muslim sagt, für einen Menschen, der kein Prophet ist, der von Gott geschickt ist als Prophet, muss dies auch nicht bekannt geben. Nur jemand, der von Gott geschickt wurde und von Gott beauftragt ist, dies zu tun, nur er wird das bekannt geben. Man muss nur seine Aufgabe sehen und wenn die Aufgabe in Erfüllung geht, dann braucht er dies auch nicht bekannt zu geben. Er kann auch sogar leugnen. Trotzdem werden wir sagen, er ist die Personifizierung dieser Offenbarung. Wenn Umar bin Abdulaziz auch leugnen würde, dass er kein Mujaddid, kein Reformer ist, hätten wir trotzdem sagen können, dass er der Mujaddid, der Reformer seiner Zeit war. Denn für einen Reformer ist es keine Bedingung, dass er dies beansprucht. Nur solche Reformer müssen dies beanspruchen, die von Gott beauftragt worden sind. Diejenigen, die aber nicht beauftragt sind und trotzdem dem Islam dienen und den Feind bekämpfen, dann ist es sogar möglich, dass er es nicht weiß und trotzdem wir sagen können, dass er ein Reformer ist. Aber ein von Gott geschickter und beauftragter Reformer kann nur jener sein, der den Anspruch erhebt, genauso wie der verheißene Messias den Anspruch erhoben hat. Also Muslim sagt, von meiner Seite gibt es kein Bedürfnis, den Anspruch zu erheben, Muslim zu sein. Und ich brauche auch nicht Angst zu haben und wir brauchen auch nicht Angst zu haben vor den Feinden. Das ist kein Grund von Ehrlosigkeit, sondern die Ehre und Würde kommt von Gott. Egal, ob man in den Augen Gottes als nicht ehrwürdig gilt oder als minderwertig gilt. Wenn man aber dem Wege Gottes folgt, dann ist man in den Augen Gottes ein ehrenvoller Mensch. Und wenn ein Mensch lügt und seinen falschen Anspruch darlegt und auch siegt in den Menschen und sich als ehrwürdig bezeichnet, er kann in den Augen Gottes nicht ehrwürdig sein. Und wer in den Augen Gottes und im Hofe Gottes keine Ehre bekommt, er kann oberflächlich betrachtet so ehrenvoll sein, wie er ist. Er hat nichts erreicht und hat keine Ehre erlangt. Und er wird eines Tages ehrlos sein. In den weltlichen und religiösen Angelegenheiten sollt ihr immer, sagt also Muslim Maud,
die Wahrheit sagen und dem Weg der Wahrheit folgen. Derjenige, der für Gott Schaden auf sich nimmt, er nimmt keinen Schaden auf sich, sondern er wird immer davon profitieren. Also Muslim hat also ganz prinzipiell gesagt, dass Gott mit der Wahrheit ist und das, was Allah als wahr erachtet, das lässt Allah auch offenbaren und zeigen. Er braucht dafür keinen Anspruch und keine Bekanntgabe. Allerdings, wenn Gott es wünscht und sein Wille ist, dass dies bekannt gegeben wird, dann wird dies auch bekannt gegeben. Wenn man jemanden also messen will, ob er gemäß dem Willen Gottes arbeitet oder nicht, ob er von Gott geschickt wurde, ob er Gottes Mensch ist, ob seine Aufgabe, die er für den Glauben tut, von Gott ist, dann kann man ihn messen, indem man schaut, ob Gott ihn unterstützt. Aber wie eben gesagt, als Allah ihm sagte, dass er den Anspruch erheben soll oder bekannt geben soll, da tat er dies auch auf Geheiß Gottes, dass Gott ihm ganz klar und deutlich gemacht hat und dass er dies auch bekannt gibt. Ich bin die Personifizierung der Offenbarung und Prophezeiung von Muslim Maud. Nach diesem Anspruch waren die Mitglieder der Jamaat sehr glücklich. Auf der anderen Seite gab es die Menschen, die nicht das Bett geleistet hatten an seiner Hand. Sie stiegen in ihrer Feindschaft und im Jahre 1944 gab er dies bekannt und sagte über Maulvi Muhammad Ali Sahib, er sagt, seitdem ich den Anspruch erhoben habe und bekannt gegeben habe, dass ich Muslim bin, hat Maulvi Muhammad Ali Sahib begonnen, genau solche Vorwürfe zu machen wie Maulvi Sanaullah seiner Zeit, zur Zeit des Weißen Messias. Und wenn ich auf Geheiß Gottes meinen Traum erzähle und etwas sage, dann geschieht es, dass Maulvi Muhammad Ali Sahib weder einen Traum als Antwort anführt, und das kann er auch, dies kann er auch nicht tun. Er kann eine einzige Offenbarung, die 30 Jahre alt ist, präsentieren, und selbst diese hat sich als falsch erwiesen. Er hat also gar keine Offenbarung bekommen. Wie soll er dann eine Offenbarung bekannt geben? Er hat nichts außer Vorwürfen. Er kann nur Vorwürfe machen. Und wie soll er dann also uns bekämpfen, wenn er nicht Vorwürfe machen kann? Die Feinde von Moses und Jesus können nicht sagen, dass sie keine Offenbarung bekommen hatten. Die Propheten vor ihnen hatten auch Offenbarungen bekommen und die Israeliten wussten, dass sie Offenbarungen bekamen. Deswegen konnten sie, die Leugner der Propheten, nicht leugnen, dass Offenbarung nicht existiert, weil sie an Offenbarungen glaubten. Um sich gegen die Propheten zu messen und sie zu bekämpfen, sagten sie, dass ihre Offenbarungen selbst erfunden sind, fabriziert worden sind. Genauso zur Zeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagten auch die Feinde des heiligen Propheten, dass seine Offenbarungen selbst fabriziert worden sind. Wenn diese Aussage der Christen und Juden stimmen würde, dass die Offenbarungen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, Gott bewahre, fabriziert und selbst erfunden worden sind, dann war es doch nötig, dass sie auch eine Offenbarung bekommen, damit man weiß, wer der Lügner ist und wer nicht. Aber Allah hat ihnen keine Offenbarung gegeben, und es zeigt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam auf dem Weg der Wahrheit war und seine Feinde nicht. Genauso sagt Maulvi Muhammad Ali Sahib, dass meine Offenbarungen und Prophezeiungen falsch sein würden. Aber warum schickt Allah ihm nicht dann wahre Offenbarungen, damit die Welt sieht, dass Maulvi Sahib richtig ist und ich falsch liege?
Also Muslim sagt, es ist doch eigenartig, dass ein Mensch Tag und Nacht die Menschen irreführt und die Gottesmenschen irreführt, aber trotzdem Allahs Ehrgefühl nicht steigt. Es gibt keinen Grund außer den, dass Allah weiß, dass Maulvi Sahib sich von seiner Nähe stark entfernt hat, deswegen hat er keine Offenbarungen bekommen. Die Wahrheit wurde schon immer geleugnet und dies geschieht schon immer und wird auch so weitergehen. Die Geschichte, dass die Feinde und die Gegner nur Vorwürfe machen. Und solche Menschen wird es immer geben und gab es auch schon immer. Aber sie kommen nicht mit irgendeinem Gegenargument und können dies auch gar nicht tun, indem sie Gott bezeugen und sagen, dass wir stattdessen unsere eigenen Offenbarungen oder Träume zeigen. Denn sie wissen, dass Gott sie dahingehend auch fassen wird, wenn sie dies tun. Nun werde ich einige Offenbarungen und Träume, Wahrträume und Visionen von dem zweiten Kalifen präsentieren, die er zu der Zeit, als er den Anspruch erhob, Muslim zu sein, präsentierte. Also Muslim sagt, das erste, das in diese Richtung weist, ist eine Offenbarung, die ich erhielt, die im Leben des verheißenen Messias, die ich im Leben des verheißenen Messias erhielt und ich dem verheißenen Messias dies auch sofort sagte. Und der verheißene Messias notierte sich dies in dem Buch der Offenbarungen und ich habe diese Offenbarung schon mehrmals zitiert. Also Muslim sagt, ich dachte, dass dies nur für das Khilafat ist, aber jetzt ist mein Gedanke dahingehend gelenkt worden, dass in dieser Offenbarung jener Rang erwähnt wurde von mir, den ich von Gott erhalten sollte. Und diese Offenbarung lautet: Innal lazina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah. Wahrlich, Allah wird deine Befolger bis zum jüngsten Tag die Oberhand gewähren vor deinen Leugnern. Also Muslim Maud sagt, in dieser Offenbarung steckt eine große, feines Kennzeichen, wie das in Erfüllung gegangen ist, nämlich, dass diese Offenbarung jene ist, die Jesus erhielt und die auch im Heiligen Koran genannt wurde. Aber dort gibt es die Worte وَجَعِلُ الَّذِينَ تَبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Und hier lautet die Offenbarung: إِنَّ الَّذِينَ تَبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Der Grund für diesen Unterschied ist, dass Jesus der Anspruch erhob, der letzte Prophet in der mosaischen Kette zu sein. Und dafür braucht man auch Feindschaft und Gegnerschaft. Und nach einer langen Zeit gehorchen sie diesem Propheten. Aber derjenige, der den Anspruch erheben wird, Muslim zu sein, er wird erst ein Kalif werden. Und der Kalif bekommt eine Jamaat, die an ihn glaubt. Deswegen hat Allah dies geändert, diese Worte. Statt Jailul Lazina hat Allah was anderes gesagt. Und das, was er für Jesus gesagt hatte, war anders. Jesus, als er den Anspruch erhob, der von Gott Gesandte zu sein, sagten die Leute, er ist ein Lügner, er ist ein Lügner. Und wenn es einen Menschen wie Abu Bakr gibt, der an ihm sofort gehorcht, dann ist das eine Ausnahme. Aber in der Regel sind solche Propheten, wenn sie bekannt geben, Propheten zu sein, schnell der Feindschaft und Gegnerschaft ausgesetzt. Selbst der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, es gab nur 3 Menschen, die zu Beginn an ihn glaubten, aber der Kalif bekommt seit dem ersten Tag eine Jamaat. Deswegen diese Unterschiede in den Worten Innal lazina tabauka fawqa lazina ila yawm al-qiyamah. Das bedeutet, dass Allah gekennzeichnet hat und gesagt hat, dass Allah dir eines Tages eine Jamaat geben wird. Und diese Jamaat
und deine Bindungen werden wachsen und steigen, bis der Tag kommt, diese Jamaat als deine Jamaat gelten wird, aber es auch einige Menschen geben wird, die dir feindlich gesinnt sein werden. Aber Allah wird diejenigen, die an dir glauben und dein Bett machen, wird er Oberhand gewähren vor den anderen. Von dem Tag an dem sie an dir glauben werden. Und du wirst nicht warten müssen, wann die Leute an dir glauben. Oder dass die meisten Menschen dir feindlich gesinnt seien und versuchen werden, dich zu zerstören und gegnerische Handlungen zu zeigen. Vielmehr wird Allah den Großteil der Jamaat des Verheißenen Messias al-Islam dir geben, in den Schoß legen. Und an dem Tag, an dem die Jamaat dir gegeben werden wird, seit diesem Tag wird Allah deinen Anhängern schon Erfolge geben über den Feinden. Und schaut, genau dies geschah, sagt der zweite Kalif. Jesu Jamaat musste 300 Jahre warten, bis der Erfolg kam. Aber Allah hat mir, seitdem er mich zum Kalifen gemacht hat, innerhalb von wenigen Wochen waren diejenigen, die meine Gegner waren und die mich ablehnten, nämlich die Lahoris, Allah gab mir Oberhand über sie und mir und meinen Freunden Oberhand über sie. Und jeden Tag wächst dieser Fortschritt und dieser Sieg über sie. Die Peramis, also die Lahoris, sagen heute, dass nur einem Traum gehorcht wurde, als er sagte, dass er Muslim Maud ist. Also Muslim Maud sagt, obwohl dies nicht ein Traum war, sondern in diesem Traum gibt es einige Worte. Diese Offenbarung, die ich oben geschrieben habe, diese Offenbarung ist 40 Jahre alt. Und Allah hatte bekannt gegeben, dass ich der Imam einer Jamaat sein werde. Ein Teil davon wird mir nicht folgen, aber die meisten werden mir folgen. Und Allah wird ihnen bis zum jüngsten Tag Oberhand gewähren über die anderen. Es wurde gesagt, dass Allah deinen Anhängern Oberhand gewähren wird. Das heißt, dass Allah mich eines Tages wie Propheten machen wird. Denn der Khalifa, seine Jamaat bleibt seine Jamaat bis zu seinem Tode und sie bleibt die Jamaat des Propheten. Und auch Ghafaru bedeutet, dass ich nach dem Khilafat noch einen Rang bekommen werde, welcher als Widerspiegelung von Propheten gilt. Subhanallah la yusalu ma yafalun. Dann sagt Hazrat Muslim weiter. Zweitens bekam ich eine Vision, eine göttliche Vision. Zu Lebzeiten des Verheißenen Messias al-Islam sah ich dies. Und das zeigt auch diesen Rang. Ich sah, dass ich aus dem Zimmer herauskomme, in dem der Verheißene Messias al-Islam lebte. Und ich ging hinaus zum Hof und der Verheißene Messias al-Islam sitzt dort. Und jemand gibt mir ein Paket und sagt, etwas ist für dich und etwas ist für den verheißenen Messias al-Islam darin. In dieser Vision sah ich die Adresse auf dem Paket und ich sehe dort zwei Namen und die Adresse lautet Muhyiddin und Moinuddin. Und ich denke in der Vision, dass ein Name dem verheißenen Messias gehört und der zweite Name mir. Als ich damals noch ein Kind war und ich den Namen von Muhyiddin ibn Arabi noch nicht gehört hatte, aber ich wusste, dass Aurangzeb Muhyiddin hieß, deswegen dachte ich, dass damit vielleicht mit Muhyiddin ich gemeint bin und mit Moinuddin ist Moinuddin Chishti gemeint, deswegen ist mit Moinuddin der verheißene Messias al-Islam gemeint als Metapher. Aber später wusste ich, dass mit Muhyiddin ibn Arabi ein großer Besurg gemeint ist und ich wusste, dass mit Muhyiddin also metaphorisch der verheißene Messias al-Islam
gemeint ist, der den Glauben wieder lebendig gemacht hat. Das bedeutet Muhayyiddin. Und ich bin der Mu'inuddin, das heißt der Helfer des Glaubens. Und derjenige, der den Glauben lebendig gemacht hat, ist der verheißene Messias al-Islam. Und derjenige, der dem Glauben geholfen hat und unterstützt hat, bin ich. Genauso wie die Mutter ein Kind gebärt und die Amme ihn ernährt. Die dritte Offenbarung, sagt das Muslim Maud, habe ich bekommen nach dem Tode des verheißenen Messias al-Islam. Und diese Offenbarung lautet: Emalu ala Dauda Shukra. O Gefolgschaft von Daud, seid dankbar gegenüber Gott und folgt seinen Geboten. Gemäß dieser Offenbarung hat Allah uns das Gebot gegeben, unseren Geboten zu folgen und uns als Gefolgschaft von Daud bezeichnet, also mich als Salomon bezeichnet. Salomon a.s. war der Nachfolger von David a.s. und war auch sein Sohn. Und also Muslim sagt, ich weiß, dass damals diese Offenbarung mit solchem Nachdruck geschah, dass ich nach dieser Offenbarung lange Zeit noch spürte, wie diese Offenbarung auf mich kam. Und diese Offenbarung war so klar und deutlich, dass, obwohl der verheißene Messias schon verstorben war, als ich mit einigen Gleichaltrigen spazieren ging und darüber berichtete, hatte ich vergessen, dass er verstorben war, und ich wollte rennen zum verheißenen Messias al-Islam und ihm sagen, dass ich diese Offenbarung bekommen hatte. Dann sagt also Muslim Maud, das vierte Kennzeichen, das diesen Traum unterstützt, den ich erwähnt habe, ist eine Vision, in der ich sah, dass der verheißene Messias al-Islam in Baitud Dua sitzt und betet. Und mir wurde gesagt, dass der verheißene Messias Ibrahim war. Und mir wurde von Gott gesagt, dass in dieser Gemeinschaft viele Ibrahim erschienen sind. Und über den ersten Kalifen wurde gesagt, dass auch er Ibrahim ist. Und mir wurde gesagt, dass er Ibrahim hieß. Es gab einen König, der ein Sufi wurde, der Mystiker wurde. Und mir wurde gesagt, dass der erste Kalif Ibrahim ist. Ibrahim Adam ist. Und ein Ibrahim bin ich. Über das fünfte Kennzeichen sagt also Muslim Maud, das fünfte Kennzeichen, das ich als kurz vor dem Tod des verheißenen Messias sah ich im Traum, dass eine Glocke tönt, als ob ein Topf aus Messing geklopft werde, und ich hörte daraus auch diesen Ton, aber dieser Ton war so schön, dass man dachte, dass die ganze Musik, die schöne Musik der Welt hier versammelt wurde, und das wuchs und wuchs, bis es zu einem Rahmen am ganzen Himmel wurde, wie ein Rahmen auf dem Firmament, als ob es ein Bilderrahmen wäre. Und ich sah, dass in diesem Rahmen ein Bild erscheint von einem hübschen Mann, und dieses Bild wackelte, und nach kurzer Zeit kam eine Person daraus hervor, und ich dachte, dass dies der Engel Gottes ist. Und dieser Engel Gottes sagte: Komm, ich lehre dir das Dars der Suratul Fatiha. Und er lehrte mir das Dars der Suratul Fatiha und las, bis er begann, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in zu lehren. Und dann sagte er, alle Exegeten, die bisher erschienen sind, haben nur bis Maliki Yawmiddin geschrieben, aber ich werde dir nun lehren, was auch Iyyaka na'budu und weiterhin alles bedeutet. Und er lehrte mir alles, was Surah Fatiha bedeutet. Und als ich aufwachte, waren die Dinge, die der Engel mir gelehrt hatte, in meinem Herzen, einige davon im Herzen, aber ich konnte sie nicht notieren. Und später vergaß ich diese. Als ich am Morgen den ersten Kalifen darüber berichtete und sagte, dass ich die Sachen, die im Traum der Engel mir gelehrt hat,
einige ich weiß und andere ich nicht mehr weiß. Da sagte der erste Kalif, und er sagte betrübt, hast du alles vergessen? Das hättest du dir notieren sollen. Aber Muslim Maud sagt, ich habe seit dem Tag über die Surah Fatiha immer neue Erkenntnisse gewonnen. Und auch heute, als ich darüber dachte, wie der Islam und die Überlegenheit des Islam gezeigt werden kann, da hat Allah mir die Suratul Fatiha wieder gelehrt und daraus ein Programm gelehrt von der Suratul Fatiha. Wenn wir diesem Programm folgen, kann der Islam solche Fortschritte machen, dass die Feinde verwundert sein werden und die Überlegenheit des Islams klar sein wird. Gemäß diesem Programm können alle Fehler beseitigt werden, die nach dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam durch die Muslime in dem Islam entstanden sind, im islamischen System, nach dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam durch die Muslime. Und all dies hat Allah mir durch die Suratul Fatiha gelehrt, und die Bedeutung dieses Traumes war, dass Allah in meinem Wesen das Wissen der Surah Fatiha im Besonderen und das Wissen über den Heiligen Koran im Allgemeinen gelegt hat, und das wird immer das wird im Leben zu verschiedenen Zeitpunkten erscheinen. Und er sagte, als in der Jamaat Zwietracht kam, sagte Allah mir in einer Offenbarung, wir werden diese zerstückeln, diese Menschen. Und die Menschen, 95%, man sagte, dass sie zu 95% Stärke besitzen, die gegangen sind. Aber was ist mit ihnen geschehen? Sie sind zerstückelt worden. Und Khaja Kamaluddin Sahib schrieb vor seinem Tode, dass Mirza Mahmud, die Offenbarung, die er über uns schrieb, genau in Erfüllung gegangen ist und wir in der Tat zerstückelt wurden. Dann sagt er, die Zusammenfassung lautet, dass Allah mir diese Offenbarung gelehrt hat und gezeigt hat, dass Muslim Maud, der vom Geiste Gottes profitieren wird. Und Allah hat durch mich verschiedene Wunder und Zeichen gezeigt. Das sagt das Muslim Maud. Es gibt eine große Erklärung über die Prophezeiung. In den nächsten Tagen werden in den Jamaats auch Jalsas stattfinden. Über diese Prophezeiung auch auf MTA gibt es Programme. Die Mitglieder der Jamaat sollten diese besuchen und sollten diese hören, damit wir wissen, was diese Prophezeiung bedeutet. Es gibt verschiedene Wunder und Kennzeichen dieser Offenbarung, 50 oder 60 sogar, Besonderheiten dieser Offenbarung. Und diese sind auf wundervolle Art und Weise in Erfüllung gegangen, in der Person von Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله